Einen wunderschönen guten Morgen zusammen, ihr Lieben. Monday. Montags gucken wir ja immer die Wunscherfüllungstendenzen. Das heißt, wo sind in dieser Woche die besten Energien für welche Themen oder Situationen. Und ich lasse jetzt mal vorweg die Intuitionskarten von Martin Zoller dafür springen. Ja, in der Woche ist es wahrscheinlich gut, dass man nicht sein Sparschwein zusammenschlägt, sondern dass man etwas zurückhält, also auch eine gute Möglichkeit, etwas zu sparen oder sich zu ersparen. Und eine Woche, in der man Intuition und Logik mal auf einen anderen Weg schickt. Also es kann sein, dass hier speziell du immer darauf gesetzt hast, intuitive Entscheidungen zu treffen und hier jetzt einfach mal ein anderer Weg aufgezeigt wird, wo du so eine bessere Mischung aus Intuition und Verstand an den Tag bringst. Ganz speziell, denkt immer an die Fragestellung. Wir fragen, wo sind die besten Energien der Woche? Und die beste Energie ist in diesem Fall auch, wir haben den Respekt hier liegen. Es kann sein, dass sich eine Situation zeigt, in der dich mal jemand nicht so behandelt hat, wie dir es gebührt oder sich dir gegenüber sehr respektlos gezeigt hat. Und auch da liegt jetzt die beste Möglichkeit, diese Energie loszukriegen, diesen Konflikt zu lösen. Beste Energie hier auch, etwas zu sparen oder hier einen anderen Weg zu finden. Okay, ich lege die mal hier dran. Dann gucken wir mit der Neunerlegung, was hier noch an Themen rausfällt, ob es sich doppelt oder ob es mehrere Hinweise gibt. Erstmal schon die Stabilitätskarte, die Arbeitskarte. So gute Tendenzen im Arbeitsbereich runterzufahren. Hier haben wir auch den Respekt, die Eulen, die sind oftmals auch so Situationen, ich nenne es jetzt mal Mobbing, auch wieder so ein Wort, wo ich denke, auch da kann man, ja, wer fühlt sich wann gemobbt, ne? Das ist für mich ein weites Feld. Es geht einfach um Situationen, wo andere dir reinquatschen, wo vielleicht auch verbal über deine Grenzen gegangen wird. Und du kannst die Energie hier runterfahren, also beruhigen. Genau, es wird ruhiger in Dingen, die dich beruflich aufregen oder die dir einfach auch auf die Nerven gehen. Möglicherweise hast du ein Vorgesetzten-Thema, ne? Möglicherweise kriegst du hier auch nicht das Geld oder musst deinem Geld hinterherrennen. Auch das ist Respektlosigkeit. Und es kann hier über den beruflichen Bereich sich zeigen. Also die Energie hier wird ruhiger auf jeden Fall im beruflichen Bereich. Was ich auch sehen kann, ist, dass du zum Beispiel, wenn du an den Themen, an denen du in deinem Leben arbeitest, viel Nervenstress gebraucht hast, ne? Nicht weitergekommen bist, verschiedene Situationen gehabt hast, die sehr konfliktreich oder mit Umwegen behaftet war. So sieht man hier auch, die Maus nagt es weg. Ja, das ist die Situation, wo dann wieder das Aufatmen kommt. Und wir haben tatsächlich auch Möglichkeiten im Beruf für, ja, ich nenne es mal vielleicht Projekte, die haben hier mit einer anderen Person zu tun. Also ich sehe einfach eine Person, die dir auf einem Weg irgendwie ein bisschen Glück bringt. Kann hier auch eine aus der Vergangenheit sein, eben ein Aussöhnungsthema, das man hat. Ist interessant. Wir haben hier die Intuition und hier den Mond. Das sind zwei entsprechend gleiche Karten. Da zeigt sich jedenfalls der sensible Bereich hier auch irgendwie etwas, was Erfolg bringt. Vielleicht auch ein Weg, bei dem du lange gezögert hast, ihn zu gehen. Und jetzt wird dir hier
der Weg frei dafür. Und du vermutest es schon länger, dass das eine gute Idee sein könnte. Das ist ja auch eine gute Woche für Emotionen, die sehr wankend sind oder die Schmerz aufzeigen, mal wieder ein bisschen ins Glück zu drehen. Für die ein oder anderen kann hier eine Reise von Bedeutung sein. Vielleicht kannst du dir es ermöglichen, irgendwo hinzufahren, einen Kurztrip zu machen, eine Auszeit aus dem Alltag. Für viele zeigen sich Wünsche, die sich realisieren lassen. Und ich habe eine Woche, wo man auch emotional irgendwie regeneriert, sich häutet, eine andere Stabilität in die Dinge bringt. Da kann sein, man macht auch sowas, was zu der Lebensreise gehört, also etwas ganz Spezielles, etwas, was man sich erarbeitet hat, wo man schon viel investiert hat, wo man über längere Zeiträume sich was in kleinen Schritten aufgebaut hat, irgendwie. Und möglicherweise ist es auch so, dass es dir sehr gut tut, weil du hier, der Baum ist geerdet, der ist ausgeglichen, der bringt Wachstum mit. Hier sind die Abendstunden angezeigt, vielleicht auch so, dass du dir die Auszeit nimmst und reflektierst und siehst, wie weit du an dem Tag schon gekommen bist. Also das ist auch was sehr Emotionales, was hier auf dem Tisch liegt. Und eine Woche auch, wo man runterfahren kann, wo man langsamer machen kann, wo man nicht so die Energie mehr hat, die nervend oder gestresst ist oder wo einem wirklich alles stört. Und unten haben wir, es geht um uns selber, ne? Wir können Konflikte hinter uns lassen, uns auf das Positive besinnen. Guckt mal, das ist jetzt auch interessant. Hier zeigt sich einfach eine Situation, mit der du einen Konflikt hattest, weil sie vielleicht ungerecht war. Und hier kannst du diesen Konflikt, den die Route darstellt, auch ganz gut hinter dir lassen. Also das ist jetzt eine emotionale Legung. Ich habe jetzt nicht so sehr dabei, dass jetzt das Geld eine Rolle spielt oder die Liebe oder die Partnerschaft, aber wohl die Arbeit oder wenn du nicht arbeitest, sind es natürlich auch all die Dinge, an denen du im Leben überhaupt so arbeitest. Guckt mal, das 10. Haus, ein Haus der Erde, Element Erde. Hier hast du die genährte Energie, hier hast du das Wachstum. Gilt natürlich hier auch speziell für die Erdsternzeichen Stier, Steinbock und Jungfrau. Und es geht wirklich sehr ums Berufsleben, um die Berufung, um die Karriere. Und hier unten haben wir noch Vesta mit der Lebensenergie und dem Spirit für bestimmte Sachen. Also sehr interessant. Man erarbeitet sich ein gutes Fundament. Das Einzigste, was hier sein kann, die Triggerkarte ist noch rausgefallen, ne? Dass hier eben etwas Respektloses gut bearbeitet werden kann. Die Frage ist ja, was ist die beste Tendenz? Und hier ist die beste Tendenz, dass man eben diesen Trigger hinter sich lässt, was man hier auch sehr schön sehen kann. Gut, ihr Lieben, ich wünsche euch eine wunderbare Woche. Ich drücke euch. Bis bald.